Souverän füllt der Kapitän das Whiskyglas in der Hand bis zum Rand. Auf dem Sonnenden ist der Eisberg zu sehen, majestätisch, bedrohlich und unheimlich schön. Man spürt die Gefahr, doch man kann sie nicht sehen. Terra Titanic verloren im Meer, SOS kommt nie an. Gleift die Gnade, siegt keiner mehr.